27. August 1943. Golf von Biscaya. Ein britisches Kriegsschiff sinkt, getroffen von einer Waffe, die niemand kommen sah. Kein Torpedo, keine freifallende Bombe, sondern eine kleine geflügelte Bombe, gesteuert von einem Mann mit einem Joystick, kilometerweit entfernt in einem Bomber. Es ist der erste erfolgreiche Einsatz einer Lenkwaffe in der Geschichte des Krieges. Die Waffe heißt HS-293. In den folgenden Monaten wird sie Dutzende Schiffe versenken oder schwer beschädigen. Aber ihre eigentliche Bedeutung liegt woanders. Die HS-293 löst einen Krieg aus, den kaum jemand sieht. Einen Krieg um Funkfrequenzen, ausgetragen zwischen einem deutschen Ingenieur mit Joystick und alliierten Technikern, die lernen, seine Befehle zu kapern. Und dieser Krieg ist bis heute nicht zu Ende. Begonnen hat alles 1939. Die deutsche Luftwaffe steht vor einem Problem. Tiefangriffe auf Schiffe werden immer teurer. Die Flak wird stärker, die Bomber kommen kaum noch nah genug heran, um zuverlässig zu treffen. Ingenieur Herbert Wagner, vorher bei Junkers, baut bei Henschel eine eigene Lenkwaffenabteilung auf. Er greift eine ältere Idee auf, eine ungelenkte Gleitbombe der Firma Schwarz, und macht daraus etwas völlig Neues. Der erste Entwurf bleibt Papier. Erst das zweite Modell, im Februar 1940 fertiggestellt, fliegt überhaupt. Zunächst ganz ohne Motor und Sprengkopf, nur zu Steuerungstests in Peenemünde. Im Dezember 1940 startet dort die erste Version mit eigenem Antrieb. Es dauert dann noch 2 weitere Jahre, bis aus den Versuchen ein einsatzbereites Serienmuster wird. Die Produktion läuft ab Anfang 1942 an. An die Luftwaffe ausgeliefert wird die HS-293 erst Anfang 1943. Fast 3 Jahre Entwicklung, bevor die Waffe das erste Mal im Ernstfall fliegt. Ein Detail, das später noch wichtig wird. Im Kern ist die HS-293 eine ganz normale 500-Kilogramm-Bombe. Aber Wagners Team baut ihr Tragflächen an, einen Raketenmotor unter den Bauch und vor allem eine Funkstrecke. Der Bombenschütze im Flugzeug bedient einen Joystick. Seine Befehle laufen über den Sender, Kehl, an den Empfänger Straßburg in der Bombe und steuern Querruder und Höhenruder. Eine Seitenflosse zum Lenken fehlt der Bombe komplett. Das bedeutet, der Bomber muss nach dem Abwurf schnurgerade weiterfliegen, exakt parallel zum Ziel, mehrere endlose Sekunden lang. Ein Geschenk für jede gegnerische Flak. Der Raketenmotor brennt nur 10 Sekunden. Aber das reicht, um die Bombe schnell genug vor das eigene Flugzeug zu schieben, damit der Schütze sie überhaupt im Blick behält. Abgeworfen wird sie aus rund 1000 Metern Höhe, mit einer Reichweite von 4 bis 8 Kilometern. Genug Abstand, damit der Bomber außerhalb der gefährlichsten Flakzone bleibt und trotzdem Sichtkontakt zur Bombe hält. An ihrem Heck brennen bunte Leuchtspuren. Nachts ersetzt sie ein Blinklicht. Der Schütze verfolgt dieses Licht mit den Augen und korrigiert den Kurs von Hand bis zum Einschlag. Selbst die Fertigung ist für 1940 ungewöhnlich modern. Die Form der Tragflächen wird mit einem der allerersten digitalen Rechner der Welt kontrolliert, gebaut von einem gewissen Konrad Zuse. Getragen wird die HS-293 von 4 verschiedenen Bombertypen. Heinkel He 111, Dornier Do 217, Focke-Wulf FW 200 und die Heinkel He 177. Ausgerechnet der He 177 Greif, der mit Abstand größte und modernste dieser Träger, ist technisch eine Katastrophe. Seine gekoppelten Motoren neigen zu Bränden in der Luft. Besatzungen nennen ihn bitter das Reichsfeuerzeug. Eine der ambitioniertesten Waffen des Krieges fliegt also ausgerechnet an Bord eines der unzuverlässigsten Flugzeuge der Luftwaffe. Ein Widerspruch, der die ganze Geschichte der HS-293 begleitet. Brillante Idee, fehleranfällige Umsetzung. Am 25. August 1943 fliegt die HS-293 ihren ersten Kampfeinsatz. Gegen den Sloop HMS Biddeford. Treffer, aber der Sprengkopf zündet nicht. 2 Tage später trifft es die HMS Aigrette. Diesmal detoniert die Bombe. Aigrette sinkt. Das erste Kriegsschiff der Geschichte versenkt durch eine Lenkwaffe. Am selben Tag wird der kanadische Zerstörer Athabascan schwer beschädigt. Der Schock sitzt so tief, dass die Royal Navy ihre U-Boot-Jagd in der Biscaya zeitweise komplett einstellt. 3 Wochen später, bei der alliierten Landung von Salerno, bekommt die Flotte den nächsten Schreck.
Hier fliegt die HS-293 erstmals zusammen mit ihrer Schwesterwaffe, Fritz X, einer schwereren, panzerbrechenden Gleitbombe für gepanzerte Ziele. Beide Waffen tauchen praktisch gleichzeitig auf und werden für die alliierte Flottenführung über Nacht zu einer neuen, ernsthaften Bedrohung. Bei Salerno sinkt unter anderem der Frachter Bushrod Washington. Die Verteidiger lernen schnell dazu. In einem Gefecht schießt allein der amerikanische Zerstörer Tillman 3 anfliegende HS-293 mit reiner Bordflak vom Himmel. Noch bevor an wirksames Funkstören überhaupt zu denken ist. Im November folgt der grausamste Treffer. Eine HS-293 versenkt den Truppentransporter HMT Rona vor der algerischen Küste. Mehr als 1000 amerikanische Soldaten sterben, einer der verlustreichsten Schiffsuntergänge amerikanischer Truppen im gesamten Krieg. Bis heute kaum bekannt. Der Höhepunkt kommt im Januar 1944 vor Anzio. Bei Dämmerung greifen Dutzende Bomber die Ankerplätze der Invasionsflotte an. Eine HS-293 trifft den Kreuzer HMS Spartan mittschiffs. Ein Feuer bricht aus. Das Schiff verliert Strom und Dampf, kränkt nach Backbord. Knapp 2 Stunden später wird die Spartan aufgegeben. Kurz darauf sinkt sie. 5 Offiziere und 41 Mann der Besatzung sterben oder bleiben vermisst. 42 werden verletzt. Besatzungen benachbarter Schiffe beobachten, wie die rote Leuchtspur der Bombe minutenlang über das Wasser zieht, bevor sie einschlägt. Überlebende werden Stunden später ölverschmiert aus dem dunklen Wasser gezogen. Im selben Zeitraum trifft eine HS-293 sogar das britische Lazarettschiff Newfoundland, gut sichtbar mit Rotkreuz-Kennzeichnung versehen. Das Schiff wird so schwer beschädigt, dass es später von der eigenen Seite versenkt werden muss. Ein Treffer, der zeigt, wie wenig die Waffe zwischen militärischem und humanitärem Ziel unterscheidet, sobald sie erst einmal fliegt. Aber genau in diesem Moment beginnt der eigentlich interessante Teil der Geschichte. Die Alliierten haben längst begonnen, den Funkverkehr der HS-293 zu stören. Anfangs scheitern sie, ihre Störsender suchen auf den falschen Frequenzen. Vor Anzio setzen die Briten erstmals den Typ 650 ein, der nicht die Sendefrequenz, sondern direkt die Zwischenfrequenz im Empfänger der Bombe blockiert. Damit wird das Suchen unter 18 möglichen Kanälen überflüssig. Nach der Eroberung einer fast unbeschädigten HS-293 bei Anzio und dem Fund von Teilen eines Kehlsenders aus einem abgeschossenen He 177 auf Korsika entwickeln die Alliierten den Störsender Ale-Type MAS. Der kann mehr als nur stören. Er übernimmt die Kontrolle über die deutsche Bombe und lenkt sie mit einer Folge gefälschter Rechtskurvenbefehle einfach ins Meer. Die Alliierten steuern die deutsche Wunderwaffe gegen ihre eigenen Erfinder. Ab April 1944 bricht die Trefferquote der HS-293 spürbar ein. Im August 1944 versucht die Luftwaffe mit der HS-293 Brücken über die Flüsse See und Seelune zu zerstören, um den alliierten Ausbruch aus der Normandie zu verzögern. Der Angriff bei Pont-à-Mousson am 7. August geht trotzdem in die Geschichte ein. Als erster Einsatz einer Lenkwaffe gegen ein Landziel überhaupt. Militärisch bringt er fast nichts. Eine Brücke leicht beschädigt, 6 eigene Flugzeuge verloren. Im April 1945, kurz vor Kriegsende, fliegen Do 217 noch einmal gegen Brücken an der Oder, einer der letzten Einsätze der HS-293 überhaupt. Deutschland versucht dem alliierten Jamming zu entkommen. Eine drahtgelenkte Version, die HS-293B, bei der Befehle über ein abrollendes Kabel statt per Funk laufen, und eine fernsehgelenkte Version, die HS-293D, mit 70 gebauten Exemplaren. Beide Ideen sind technisch genau die richtige Antwort auf das Jamming-Problem. Beide kommen zu spät. Keine von beiden erreicht mehr den Kampfeinsatz, bevor der Krieg endet. Insgesamt entstehen rund 1000 HS-293, die mindestens 25 Schiffe versenken oder beschädigen. Geplante Nachfolger wie die HS-294, 295 und 296 bleiben Papier. Der sichtbare Krieg der HS-293 endet 1945. Der unsichtbare nicht. Was an der französischen Atlantikküste beginnt, ist der erste echte Schlagabtausch zwischen einer gelenkten Waffe und der Technik, die sie blind machen soll. 3 Jahre Entwicklung hat die HS-293 gebraucht. Keine 8 Monate, bis die Alliierten die Lücke fanden, durch die sie wieder aus dem Krieg nahmen.
Dieselben Bilder, die man Jahrzehnte später aus dem Golfkrieg von 1991 kennt, lenkbare Bomben, die exakt ihr Ziel finden, haben hier ihren Ursprung. Und jeder moderne Störsender, jede Lenkwaffe, jedes Electronic Warfare-Flugzeug von heute führt im Grunde denselben Krieg weiter, der im Spätsommer 1943 über Biskaya begann. Wenn dir diese Geschichte gefallen hat, abonniere gerne den Kanal. Hier gibt es jede Woche neue Geschichten aus der Luftfahrtgeschichte. Und zum Schluss noch ein herzliches Dankeschön an unsere neuen Kanalmitglieder. In der Economy Class begrüßen wir Leon Rossmann @TheSkychainDad und Marcusa Musashi @Senior7626 und in der First Class Matthias Seiler @MatthiasSeiler4637. Schön, dass ihr jetzt Teil des Kanals seid. Bis zum nächsten Video.